Der natürliche Wasserkreislauf. Regentropfen fallen vom Himmel. Ist die Luft sehr kalt? Fällt stattdessen Schnee. Ein Teil des Wassers versickert im Boden und bildet das Grundwasser. Wasser fließt bergab und sammelt sich in Flüssen. Die Flüsse münden im Meer. Sonnenwärme lässt das Wasser verdunsten. Der Wasserdampf steigt nach oben. Der Wasserdampf kondensiert zu kleinen Wassertropfen und bildet Wolken. Die Wolke bricht auseinander und gießt die Blumen ganz fein. Der Wasserkreislauf findet kein Ende. Der Wasserkreislauf ist jetzt zu Ende. Wasserkreislauf haben euch erklärt. Celine, Paul und Livy. Tschüss!